Heinrich Lersch, Brüder Es lag schon lange ein Toter vor unserem Drahtverhau. Die Sonne auf ihn glühte, ihn kühlte Wind und Tau. Ich sah ihm alle Tage in sein Angesicht hinein und immer fühlt ich's fester, es muss mein Bruder sein. Ich sah in allen Stunden, wie er so vor mir lag und hörte seine Stimme aus frohem Friedenstag. Oft in der Nacht ein Weinen, das aus dem Schlaf mich trieb. Mein Bruder, lieber Bruder, hast du mich nicht mehr lieb? Bis ich, trotz allen Kugeln, zur Nacht mich ihm genaht und ihn geholt. Begraben, ein fremder Kamerad. Es irrten meine Augen, mein Herz, du irrt es nicht. Es hat ein jeder Tote des Bruders Angesicht. Heinrich Lersch Heinrich Lersch Heinrich Lersch